Meine Pflanze. Haben wir noch mehr? Wolfskraut. Und Wölfe. Schon wieder eins von den Greif an, Warg. So macht man das. Wo ist, ne? Okay. Mit gemeinsamen Kräften. Kurz mal Fleisch ausschneiden. Weiter geht's. Warte mal, Cole. Ich hab was entdeckt. Braucht er die Waldbeeren. Und da haben wir Eisenhalm. Ja, möchte dafür, ha? Der hat mehr für ihn. Ah, da haben wir eine Höhle. Wahrscheinlich sind da die Rebellen drin. Oh, was ist denn das schön? Ein Skelett von einem Drachen. Da sind wir. Ich hoffe, die Rebellen werden mich hier aufnehmen. Danke, Fremder. Hier, ich geb dir noch was für den Rückweg. Möge Innos dich beschützen. Ja, danke. Jetzt hab ich Eintopf gekriegt. Pass mal auf. Jetzt hab ich noch beklaut, schön. Und hab einen Schild erhalten. Geil. Jetzt Moment, bevor ich da reingeh, schau ich mir mal dieses Skelett da. Lohnt sich, eh? Eine Kiste. Ein Kampfstab. Bissel Kleinkram. Schau mal, diese Viecher. Ein Glück, dass ich nicht mit diesem Vieh kämpfen müssen hab. Snapper, ha? Wie viel denn? Zwei Stück, drei Stück. Wenn wir die zerlegen, ha? Geht schon. Muss ich grad treffen. Schnell weg, Gott. Aua. Wo ist mein Warg? Komm her da. Ich hab die Snapper im Genick. Okay. Und er ist noch relativ fit, gell? Dabei schreit er dauernd. Diese Töle. Okay, wieder fit. Schauen wir mal rein. Tut jetzt. Geht der da rein? Jetzt werden sie ihn wahrscheinlich umbringen, pass auf. Wenn wir zuschauen. Er geht einfach rein, ohne sich vorzustellen. Ich stell mich mal vor. Darf ich? Tyler. Finlay, Moment, komm gleich. Was entdeckt? Steck die Waffe weg! Ja, mach, dass du wegkommst! Gute Entscheidung! Was ist dein Problem, ha? Sitz dich. Das hat uns gerade noch gefehlt. Komm her, Finlay. Du stehst mir im Licht, Kollege. Oh, die harte Sau, schön. Du bist wohl eine harte Sau, was? Würde mich an deiner Stelle nicht mit mir anlegen. Du bist nicht der Anführer von Nemora, oder? Anführer? Ich? Bei dem Sauhaufen? Nein, danke. Was machst du hier? Ich warte darauf, dass endlich mal was passiert. Sich in diesem Loch vor den Orks zu verstecken, ist mir zuwider. Du brauchst doch nach Vengarl gehen. Die warten schon. Wie wär's, wenn wir Trelis aufmischen? Ah, ein Mann der Tat. Das gefällt mir. Wenn der Boss nichts dagegen hat, gehe ich mit. Am besten ist es, du wirst einer von uns. Und wie mache ich das? Sprich mit unserem Anführer darüber. Ganz einfach. Unmöglich. Einer von uns werden. Warum denn? Bin lieber frei. Richtig. Aber trotzdem als irgendwo drin. So nicht weiter. Was sagt denn Tyler? Bist du der Anführer von... Vergiss es. Ich ziehe hier mein eigenes Ding durch. Mit allem anderen habe ich nichts zu tun. Sagt das genau wie ich. Ich zieh aa mei Ding durch. Wie sieht's aus? Ich warte, dass jemand „Vorwärts“ ruft. Im Grunde mache ich das, was Finlay macht. Er ist mein Waffengefährte. Nicht mehr, das ist meiner. Zeig mir deine Ware. Was hat denn er dabei? Bauplan. Jetzt, wenn ich mir en Bauplan kauf, dann kann ich mir Waffen basteln, gell? Ist jetzt die Frage, kann ich schon schmieden? Das ist die Frage, gell? Wie schaut's denn aus? Bin ich dazu in der Lage? Schmiedekunst 21. Klingt nicht viel. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Schmiedetalente. Kann normale Waffen schmieden. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Sollen wir mal das gönnen, ha? Ich probier's mal aus. Schaut nur. Zeig mir deine Ware. Eine Rubinklinge. Zweihänder. Ich fang mal mit dem an, ha? Jetzt kann ich Zweihänder bauen. Sagt das. Klang für den Anfang. Mal schauen, wer der Boss ist. Was gibt's denn da drin? Rebellen. Das ist der Boss, ha? Russell. Oh. Willkommen in Nemora, Fremder. So einen kräftigen Mann wie dich können wir gut gebrauchen. Ich bin aber deier Kumpel. Bist du hier der Anführer? Wir geben die Identität unseres Anführers nicht jedem preis, mein Freund. Wenn die Orks spitz kriegen, wen sie töten müssen, damit Nemora zusammenbricht, ist er tot. Verstehe. Wir werden dir den Namen unseres Anführers nennen, wenn wir dich besser kennen. Wie kann ich helfen? Du könntest deine Kampfkraft für uns einsetzen. Dort, wo der Pass zur Wüste beginnt, hat sich kürzlich eine Karawane der Assassinen niedergelassen. Es heißt, die Wüstenhändler seien alle von Snappern getötet worden. Wenn wir uns beeilen, können wir die Waren aus der Wüste noch bergen. Ihr braucht noch Leute? Wir brauchen unbedingt noch einen starken Mann, der am unteren Eingang zu Nemora Wache hält. Wenn wir nicht aufpassen, überrennen uns die Orks am Ende doch noch. Wenn du jemanden triffst, von dem du glaubst, dass er der Richtige sein könnte, bring ihn hierher. Ein neuer Mann für Nemora. Ich schau mal. Ich werde die Waren aus der Wüste bergen. In Ordnung. Aber pass auf die Snapper auf. Die sind sicherlich immer noch irgendwo dort in der Nähe. Kein Problem. Mit Snappern kenn ich mich nicht aus. Von wo bin ich gekommen, ha? Weiß ich gar nicht mehr. Schauen wir mal nach. Da reinschauen, glaub ich, ist eine blöde Idee. Tät ich sagen. Ich muss zugeben, Nemora ist ein bisschen unübersichtlich, gell? Von da vorn bin ich gekommen. Wer ist das? Der Randall. Pass auf, wo du hinläufst. Die Gegend da draußen ist gefährlich. Was genau ist da draußen so gefährlich? Der Norden von Nemora ist bevölkert von Urviechern, Kollege. Am schlimmsten sind diese großen, schnaubenden Exemplare. Komm ihnen nicht zu nahe, sonst fressen sie dich mit Haut und Haaren. Ich bin zwar ein erfahrener Jäger, aber allein würde ich mir die Biester auch nicht zutrauen. Ich werde die schnaubenden Urviecher töten. Na, da hast du dir ja einiges vorgenommen. Hier, nimm diese Heiltränke. Die Biester sind zäh. Du wirst sie brauchen. Bist du hier der Boss? Das sage ich dir nicht, Fremder. Zu schwer. Was hat der gesagt? Urviecher? Was denn für Urviecher? Die Dinger. Dort bloß en Ripper. Gut, zwo Ripper. Bissje verzählt. Freunde, habt ihr Zeit? Die Biester geben einfach keine Ruhe. Eben. Greif an. Dem hast du's gezeigt. Ach, auch schon so, zeigt das. Mein Warg und ich, wir erobern mir. Oh Gott. Ein Tyrannosaurus, schön. Ein schnaubendes Urviech. Sind scheinbar die Kinder von dem Ding da. Außer. Das war's ja, ein Dinosaurier. Was kommt da schon? Zwo kommen. Warg, ich glaub, du bist gleich tot. Treffen wir den noch. Jetzt wird eine Haut nochmal, ha? Hab ich gespeichert. Mann schon. Schau dir so. Der bringt mich um. Nix da. Oh Gott, weggert. Bin gleich tot. Brauch Heilung. Und es ruckelt, gell? Wegen dem Dinosaurier. Weg mit der Waffe! Hau bloß ab! Kluges Kerlchen. Und das Ruckeln hört immer auf, schön. Mir stürzt das Spiel, glaub. Tu mal speichern. Ja gut, man muss ja, die Performance ist da ein bisschen fragwürdig bei Gothic 3. Und wie's ruckelt schön, wegen dem Vieh. Das Vieh ist so groß wie die Grafikkarte. Dem hast du's. Größe ist eben nicht alles. Eben. Das ist weg. Und Ruckeln ist weggert. Weil das Vieh tot ist. Jetzt müssen wir schauen, was der Warg macht. Lebt er noch? Ich befürchte, er lebt nimmer. Da liegt er. Mein armer Warg. Ich hab ihn in den Tod getrieben. Was war denn das da? Snapper, ha? Und da hinten haben wir noch so einen großen. Ja, Moment mal. Ich bin doch. Na, pass auf. Nimm ihn noch nicht. Ich hol meinen Snapper aus der Wüste. Jetzt muss ich mal schauen, was der gesagt hat. Richtung Wüste. Das müsste dann irgendwo da oben sein. Ja, das stimmt schon. Da hinten rundum. Und dann komm ich in die Wüste. Geil. Unterrichte den Anführer von Nemora über die Situation. Ja gut, den Anführer kenn ich noch nicht. Das heißt, ich muss in die Wüste. Um dass die Herrschaften mir vertrauen, gell? Jetzt gehen wir weg, Hase. Jetzt wenn ich vielleicht doch einen Ding zähme, ja, einen Snapper. Ich hab noch einen Zauberspruch. Snapper, geh her da. Bei Fuß. Jetzt schau zu, Snapper. Gleich ruckelt's wieder. Jetzt bringen wir nämlich diese Vieh um. Hey, wo? Bisschen ablenken lassen. Wird schon. Schön. Halt mal Start. Triff ich nicht. Kummt mir vor wie bei Jurassic Park. Oh, is er dot. Schnell weg, er kummt. So weit is schon kummen, gell? Dass ich gegen einen Tyrannosaurus kämpf. Und es ruckelt. Dem hast du's gezeigt! Das is immer, wenn die Dinger da in der Nähe von den Rebellen sind, dann ruckelt's. Ripper. Noch nicht geplündert. Der Wage is tot. Mein Sniper. War nicht lang, mein Sniper. Aber der Weg is frei. Schaut denn da aus? Oh. Abgebrochen. Reiß di zusammen, Kumpel. Beherrsch di. Weg das. Pfeile. Krempel. Da wart noch einer. Kummt der oder was noch? Reiß di bloß zusammen.